Ciao a tutti und herzlich willkommen aus Triest. Wir möchten euch heute ein besonderes lyrisches Porträt dieser einzigartigen Stadt an der oberen Adria liefern, die jahrhundertelang der einzige Hafen der K&K-Monarchie war. Prahlend ist deine Vergangenheit, seltsam düster und irritierend deine Gegenwart. Vergessen ist der Tod, der leise lauert. Trügerisch der Schein und der Glanz der Pracht, unwirklich die Ordnung, die in Sicherheit wiegt. Rettend kann hier kein Rückzug ins Meer sein. Die Quadratur verstellt den Blick auf die starke Verteuung deiner Gedanken und die vielsprachigen Stimmen. Landen ist hier eine schöne Illusion. Vom lieblichen Gesang der Nixen keine Spur. Der stumme Blick schweift aufs graue Meer, das Rettung verheißt. Die beschwerende Enge befreit plötzlich die Gedanken und entreißt sie in die Ferne. Keine dunklen Wolken in Sicht, die sich unter dem Horizont anhäufen. Die Bora verdrängt den Scirocco mit seinen milden Stürmen, schleudert sie gegen die Dunkelheit deines fragilen Wesens. Die lieblichen Dünen rufen mit ihren Vorboten des duftenden Frühlings. Für Minuten ist die bohrende Einsamkeit verflogen. Das Castello von Duino erhebt sich majestätisch über die Gedanken am Abgrund. Wohin führen sie oder künden sie vom frühen Abschied? Zerrissenheit und innerer Kampf überkommt das Gemüt, das nach Hause möchte, wo nur Ruinen sind. Die Sirenen rufen schreiend an der Steilküste des Lebens. Ginster und Myrte blühen, als stünde das Leben an seinem Anfang und als wäre nichts geschehen. Wilde Natur überwuchert das Alte und das Brüchige. Die Frühlingsblüte erhält jetzt die verletzte Seele. Ein Ort für Erhabenes und Elegisches, das Tod und Krieg vergessen macht. Kein Spiegel der strahlenden Vergangenheit. Das Schloss Miramare, verwunschen und ins ruhige Meer hineingetragen, umrankt der Ginster, ein Ort vergessener Leiden. Am Horizont unendliche Weite, die Frieden verheißt. Plötzlich kommt hoffnungsvolles Leben auf. Junge Menschen, die in den stillen Gewässern um die Wette rudern, um den Hafen zu erreichen, nach denen sich die verträumte Jugend sehnt. Das Meer des Lebens ist aber ohne Gnade, ungewiss die Endlichkeit seiner Weite. So, wir wären wieder mal am Ende. Vergesst bitte nicht, unseren Kanal zu abonnieren, falls es euch gefällt, und fleißig unsere Posts zu kommentieren. Und damit arrivederci, alla prossima.